Hva er aktionspunktet? Warum bin jeg kaaji opp den Scheiß kummen, ne? Es gibt Ärger. Doch gar nicht erst so weit gekommen. Es ist aber so weit gekommen. Was tust jetzt? Mein Gott, Piper. Mach mich nicht fertig. So, und jetzt erwartet uns die größte Herausforderung. Inventar, wir werden nochmal eam nemmen. Wo is er denn? Und jetzt können wir uns anhalten. Ah Gott, wie ich diese Maschine hasse da oben. Kurzen Augenblick. Wir werden jetzt da. Trotz. Trotz relativ guter Bewaffnung. Trotzdem einmal zwischenspeichern. Weil jetzt wird's hässlich. Hä? Okay. Ah. Ich hab einen Fehler gemacht in meiner Denkweise. Genau, spätestens da, wenn wir das abschließen, dann kommt, weil da ist ja die Schatzkammer oder so irgendwas drinnen, weiß ich nicht. Spiel, bitte. Spiel. Hier lernst du Geduld zu üben. Jetzt da. Cool. Und ich dachte, die Aufzüge in Diamond City wären modern. Nekrotisch, okay. Pass auf deine Gliedmaßen auf, Blue. Wilde Ghule! Musst du so schreien? Oh Gott. Es wird wirklich Zeit für einen neuen Begleiter. Geschafft. Und na, Piper, mich halt nix auf. Sieh an, ein echter Klassiker. Ist er jetzt nekrotisch oder biologisch? Man weiß es nicht genau. So, machen wir da mal auf. Au! So, Piper, du geiles Ding. Steig ein da. Ja, du wirst jetzt brauchen. Hey! Sag einfach Bescheid. Gern doch. Sehr gut. Superkleber, da haben wir ein bissel Muni, passt, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Da ist was drinnen, superklasse. So, da Mädel, und jetzt da gehen wir kämpfen, es hilft ja nix. Irgendwie müssen wir an den Roboter vorbei. Ja. Schauen wir mal. Sie hat eigentlich, bis auf das und das hat sie alles. Und sogar das haben wir irgendwo in unserer Werkstatt oder sonstiges herumliegen. Ja. Jetzt wird's heftig. Was für eine Verschwendung. Oh Gott. Jetzt wird's interessant. Legendär? Also das hab ich auch noch nie gehabt. Ich hab keine Aktionspunkte! Ja. Alter. Ja. Boah. Also das war jetzt. Wow. Ohne die Rüstung wär ich jetzt draufgegangen. Gut, ab nach Hause und einmal zusammenräumen. BZW. Ja, was machen wir jetzt? Das ist eine gute Frage. Weil's ja nichts zu tun gibt. Schlecht. Okay. Wow, ihr seid echt viele, nicht wahr? Also noch. Na ja. Ich hilf dir, Mädel. Du kommst wieder auf blöde Ideen, weißt? Aha. Na gut, dann laden ma das amal aus. Ja, das Gebäude da hinten schauen ma uns noch an, diese Ruine da. Ah, das war das mit der Bruderschaft, okay. An jeder popligen Furzecke wird in diesem Spiel geschossen. Boah. Hätt ich schon mal erwähnt, dass ich jetzt ohne die Rüstung schon 15 Mal ins Gras gebissen hätte? In deinen Schuhen möchte ich nicht stecken. Na, ich aa net, weil die stinken. Boah, Gunner-Leutnant. Okay, das is schon a bissel was höcher Geleveltes. Okay. Über die Dummheit von meinem Charakter brauchen wir nicht reden. Verabschiede dich von der Welt. Hey, sie sind hier. Bah. Warum ist der Fusionskern jetzt entfernt? Gott, dieses Spiel macht mir zeitenweise deppert. Kann nicht irgendwann einmal irgendwas in irgendeinem Videospiel einmal funktionieren? Aha. Ah Gott, ich sag das. Bah! Bah! Boah. Jetzt bin ich wütend. Warum bin ich gleich auf den Scheiß gekommen? Ha? Die Pipes steht mittendrin. Ah! Kruzifix noch einmal. Aber es ist ja nur gut, dass jeder einzelne Tod wieder neue Aufgaben bringt. Ha! Ich sehe das schon mittlerweile sehr positiv da in seinem Sein. Harte Arbeit, wie jeden Tag. Immer das Gleiche. So. Wenn du das so sagst, Meister, dann wird das schon so sein. Ja? Ehrlicher als Landwirtschaft kann Arbeit nicht sein. Nicht? Na gut. Wenn ihr das so sagt, dann werd ich da mal durchgehen und mir ein bissel bedienen. Na gut. Dann schlagen mer jetzt widder en annern Weg ein. Und werden. Das is e gute Frog. Emol da e bissel in Ruh looten und ja. Genau so machen mer's. Unsere Bestände widder e bissel auffüllen. Brauchen mer. Das is kleiner Abschluss dieser Runde. Ihr hört Diamond City Radio und ich schon, ich bin's, Travis. So sieht's aus. So, ja genau, Travis, so sieht's aus. Das nächste Lied, meine ich. Es ist von Ella Fitzgerald. So, da. Wo könnten wir noch hin? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Hä? This way? Was is this way? Is da net irgendwo e Polizeihauptquartier? Mann, wissen will ich's eh net, aber ich frag emol nur so wegen Nick, genau. Hui! Ja, es zirkt schon widder. Net gut. Normal müsst er die Karten jetzt aktualisiert haben. Es is ja wurscht. Winter Holoband 6. Was könnte man daraus machen? Du Piper, ich weiß es net. Kannst du draus Stützstrümpf basteln und, weiß ich net, strippen. Nur weiß ich net, ob die Zuseher so begeistert waren von Stützstrümpf. Man könnte dich glatt verwechseln. Ah, hey, die Winter Holoband Nummer 6 brauchen mer jetzt grad emol. Hilfsmittel, diverses. So. Nachricht an Rodrigo Palomar. Okay, mein Freund. Ich habe darüber nachgedacht und ich habe eine Entscheidung getroffen, was den Job bei Fallon's angeht. Ah, das haben mer schon gehört. Nachricht an Charlotte Wen. Genau. Meine liebe Mrs. Wen, ich hoffe, es geht Ihnen gut. Nach unserer Zusammenarbeit im letzten Mai gehe ich aber davon aus, dass dem so ist. Wenn ich mich nicht irre, haben Sie mit dieser Palette Buffout ein kleines Vermögen verdient. Und Wu Li hat 8 Jahre im Staatsgefängnis bekommen. Deshalb habe ich mir gedacht, wieso wiederholen wir das Ganze nicht noch einmal? Wir beide lieben die gleichen Dinge. Geld und die Vernichtung von Personen, die uns in die Quere kommen. Zusammen werden wir sie alle ausmanövrieren. Boston wird ihnen offenstehen. Oh. Sollen sie doch Dame spielen. Wir spielen Schach. Eddie Winter. Ende der Aufnahme. Er war ein unberechenbarer Arsch. Hat auch schon bessere Zeiten erlebt, was? Warum? Also ich sieh da genug, was mer mitnehmen können. Weißt was? Der Scheiß. Füllt deine Geldbörse, du kleines Zäpfchen. Mein kleines Zäpfchen im Morgengrauen. Ich habe eine Idee. Genau, das werren ma jetzt machen. Aber nur, wo müssen ma da hin für die Mission? Monsignor Plaza, ich glaub, dort hin. Na, wir werden jetzt da zurückreisen in Richtung Burg. Ja. Müssen ma jetzt irgendwas beim Preston noch abgeben, ha? Weißt du das zufällig? Datenaufgaben. Na? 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 Okay, also beim Preston müssen ma nix abgeben. Das holen ma uns. Na, das machen ma später. Das behalten ma weiter im Blickwinkel. So, mal zur Burg. Genau.